Was geht ab? Alles gut? Ok kurz bevor ich anfange Ein paar Anweisungen bevor ich anfange Nein, meine Haare werden nicht angefasst Ja, ich schwitze Überraschung Ich bekomme das ständig in Deutschland wenn ich irgendwo saniere Waaah, dunkelhäutige Leute schwitzen auch? Hatte ich nie gedacht Fuck an Idiot Ja, ich werde dunkel im Sommer Überraschung Das bekommst du immer Waaah, du wirst dunkel im Sommer? Waaah, das hatte ich nie gedacht Als ob die Sonne mich sieht und sagt Warte mal Die ist ja dunkel genug Lass den Quatsch Dankeschön Nein, wir Schwarzen kennen uns nicht alle untereinander Überfuckern raschung Ich bekomme das immer Genau wie Türken Ich kann auch an den Dunkelhäutigen Vielleicht kennst du den Für fuck's sake You know how many niggas there are on this planet If I know all of them motherfuckers That's a lot of black people That's a lot of black people A lot Und ich so immer Warte mal Dicke Lippen, breite Nase Klaut, ist laut Ist mein Cousin Meiner unlieblings aber gerne frage Ist wie Soll ich dich nennen Wie wirst du gerne genannt Na und ich denke immer Wie bist du mein Name Funktioniert jedes Mal Meine Mutter hat schon an dieses Problem gedacht Hat schon gelöst, danke Aber falls du was spezifisch brauchst Braun mit pinkem Innenfutter Danke Weißt du Weil es ist sehr dämlich Ich habe noch nie eine weiße Person gefuckt In meinen 43 Jahren Wie wirst du gerne genannt Weiß, blaß, lachs, physisch, pink, lila Wie genau It's retarded Tamika Ich bin jetzt 22 Jahre in Deutschland Ich komme ursprünglich aus New York City Aber bis Trump tot ist, sag ich Ich komme aus Kanada